Herbert Zimmermann den Fußball in unglaublicher Art und Weise kommentiert. Und jeder von uns hat seinen Kommentar zum Tor in Bern in den Ohren. Und auch Bruno Morawitz, der Wo ist Pele gerufen hat, denn der ist unvergessen mit diesem Sport, mit dem Wintersport verbunden. Und so, lieber Manfred, bist du zur Stimme des deutschen Galoppensports geworden. Deine Stimme ist uns allen im Ohr und wir haben eben den Kommentar von dir in Baden-Baden zu Samun gehört. Das ist einzigartig und wird für uns unvergessen bleiben. Erstmal, glaube ich, 1971 Rennen kommentiert. Hier in Köln, glaube ich, den Preis von Europa. Damals bist du, es war ein Kistenritt, wenn ich das mal so sagen darf. Du bist eingesprungen für einen Kollegen, der kurzfristig, glaube ich, zum Fernsehen musste. Und daraus hast du dann eine Leidenschaft und eine Profession entwickelt. Und 1985 hast du dann hier in Köln begonnen, regelmäßig die Rennen zu kommentieren. Und Manfred, ich darf dir sagen, für mich bist du nicht wegzudenken vom Kölner Rennverein. Es ist, man sagt immer, ja, es geht immer irgendwie weiter. Und ja, es geht natürlich auch weiter. Aber bestimmt, es bleiben auch Lücken. Und lieber Manfred, du wirst eine Lücke bei uns hinterlassen. Das ist außer Frage. Deine Stimme, lieber Manfred, wird nachklingen und sie wird Vorbild für viele, viele Moderatoren, Rennsportkommentatoren sein, die das in der Zukunft machen werden. Und es ist uns eine ganz große Freude, dir, lieber Manfred, im Namen des Kölner Rennvereins für Jahrzehnte der gemeinsamen Zusammenarbeit zu danken und für Jahrzehnte, die du hier die Atmosphäre geprägt hast, Manfred. Vielen, vielen Dank und es ist eine besondere Freude für uns, Herrn Oberbürgermeister Rothers zu begrüßen, der dir jetzt gleich im Namen des Kölner Rennvereins die Anerkennung und das Dankeschön überreichen wird. Bravo! Ich möchte noch einen Satz sagen, sagen wir zwei oder drei. So ganz so deutlich wie früher klinge ich nicht. Ich habe ihr, der Uschi, unheimlich viel zu verdanken. Ich habe meiner Logopädin unheimlich viel zu verdanken. Und ich habe dem Rennsport, euch allen, unheimlich viel zu verdanken. Danke dafür. Tschüss.